Zu Dionys, dem finstern Tyrannen, schlich Damon den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. »Was wolltest du mit dem Dolche? Sprich!« entgegen dem Finster der Wüterich. »Die Stadt vom Tyrannen befreien. Das sollst du am Kreuze bereuen.« »Ich bin«, spricht jener, »zu sterben bereit und bitte nicht um mein Leben, doch willst du Gnade mir geben? Ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse den Freund dir zum Bürgen. Ihn magst du, entrin ich, erwürgen.« Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken, 3 Tage will ich dir schenken. Doch wisse, ist sie verstrichen, die Frist, ehe du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner erblassen. Doch dir sei die Strafe erlassen. Und er kommt zum Freund, der König gebeut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle mein frevelndes Streben. Doch will er mir gönnen 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. So bleib du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und traurig umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere zieht von dannen. Und ehe das dritte Morgenrot scheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint und eilt heim mit sorgender Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Regen herab. Von den Bergen stürzen die Quellen und die Bäche, die Ströme schwellen. Und er kommt ans Ufer mit wandelndem Stab. Da reißet die Brücke der Strudel hernab und donnern sprengen die Wogen des Gewölbes krachenden Bogen. Und trostlos irrt er an Ufers Rand, wie weit er auch spähet und blicket und die Stimme die Rufende schicket. Da stößet kein Nachen vom sicheren Strand, deren brächte an das gewünschte Land kein Schiff verlenket die Fähre. Und der wilde Strom wird zum Meere. Da sinkt er ans Ufer und weint und fleht, die Hände zum Zeus erhoben, o Hemme des Stromes toben. Es eilt die Stunde, im Mittag steht die Sonne, und wenn sie untergeht und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Doch wachsend erneut sich des Stromes Wut und Welle um Welle zerrinnet und Stunde um Stunde entrinnet. Da treibt ihn die Angst. Da fasst er sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und teilt mit gewaltigen Armen den Strom. Und ein Gott hat Erbarmen und gewinnt das Ufer und eilet fort und danket dem rettenden Gotte. Da stürzet die raubende Rotte hervor aus des Waldes nächtlichen Ort, den Pfad ihn sperrend und schnaubend Mord und hemmet des Wanderers Eiles mit drohend geschwungener Keule. »Was wollt ihr?« ruft er vor Schrecken bleich, »ich habe nichts als mein Leben, das muss ich dem Könige geben.« Und entreißt die Keule dem Nächsten gleich, »um des Freundes willen erbarmet euch.« Und 3 mit gewaltigen Streichen erlegt er, die anderen entweichen. Und die Sonne versendet glühenden Brand, und von der unendlichen Mühe ermattet sinken die Knie. »O hast du mich gnädig aus Räubers Hand?« aus dem Strom mich gerettet ans heilige Land und soll hier verschmachtend verderben und der Freund mir, der Liebende, sterben? Und hoch, da sprudelt es Silber hell, ganz nah wie rieselndes Rauschen. Und innehält er zu lauschen. Und sieh da, aus dem Felsen, geschwätzig schnell, springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell und freudig bückt er sich nieder und erfrischet die brennenden Glieder. Und die Sonne blickt durch der Zweige grün und malt auf die dunklen, auf die glänzenden Matten der Bäume gigantische Schatten. 2 Wanderer sieht er die Straße ziehen, will eilenden Laufes vorüberfliehen. Da hört er die Worte, sie sagen, jetzt wird er ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt den eilenden Fuß in jagender Sorgen Qualen. Das Schimmern des Abendrots strahlen, von Ferne die Zinnen von Syrakus und entgegen kommt ihm Philostratus, des Hauses redlicher Hüter. Der erkennt entsetzt den Gebieter. Zurück, du rettest den Freund nicht mehr, so rette dein eigenes Leben. Den Tod erleidet er eben. Von Stunde zu Stunde gewartet er mit hoffender Seele der Wiederkehr. Ihm konnte den Mutigen glauben, der Hohn des Tyrannen nicht rauben. Und ist es zu spät und kann ich ihm nicht als Retter willkommen erscheinen, so soll mich der Tod ihm vereinen. Des rühme der blutge Tyrann sich nicht,
dass ein Freund dem Freund gebrochen die Pflicht, er schlachte der Opfer Zweie und glaube an Liebe und Treue. Und die Sonne geht unter, da steht er am Tor und sieht das Kreuz schon erhöht, das die Menge gaffend umsteht. An dem Seile schon zieht man den Freund empor, da zertrennt er gewaltig den dichten Chor. Mich, Henker, ruft er erwürget, da bin ich, für den er gebürget. Und Erstaunen ergreife das Volk umher, in den Armen liegen sich beide und weinen vor Schmerzen und Freude. Da sieht man kein Auge tränenleer, und zum Könige bringt man die Wunder mehr, der spürt ein menschliches Rühren, lässt schnell vor den Thron sie führen und blicket sie lange verwundert an. Dann spricht er: Es ist euch gelungen. Ihr habt das Herz mir bezwungen. Und die Treue, sie ist doch kein leerer Wahn. So nehmt auch mich zum Genossen an. Ich sei, gewährt mir die Bitte, in eurem Bunde der Dritte.